Vor knapp 6 Monaten starb Costa Cordalis, Römisches Kreuz 75. Noch immer sitzt der Schmerz bei seiner Ehefrau Ingrid, Sohn Lukas, 52 und Schwiegertochter Daniela Katzenberger, 33 tief. Auch Enkelin Sophia, 4, vermisst ihren Opa sehr. Zum ersten Mal werden seine Angehörigen Weihnachten ohne den Schlagersänger feiern, doch in gewisser Weise wird Costa trotzdem anwesend sein, seine Urne sei nicht vergraben worden, sondern stehe im Hause Cordalis. Er ist noch da, aber in anderer Form, offenbarte die Katze im Sat.1 Frühstücksfernsehen. Häufig rede sie sogar noch mit Costa und habe das Gefühl, ihn in ihrer Nähe zu wissen. Er steht auf dem Kamin von Ingrid. Es ist ganz seltsam, ganz befremdlich, das kennen wir aus Deutschland ja gar nicht so. Allerdings habe der Musiker es genau so gewollt, er war ja immer mittendrin, er war ja immer der Familienmensch. Über die Feiertage gehe es für Dani und ihre Liebsten aber zurück in ihre alte Heimat. Wir fahren schön in den Schwarzwald, weil wir aus dem Haus raus wollten. Trotz der festlichen Aussicht scheint Lukas der Gedanke an Heiligabend traurig zu stimmen, wir werden zusammenrücken als Familie. Aber er wird schon fehlen, erstes Weihnachten ohne Papa und Opa.